Kuddel-Daddel-Du erzählt seinen Kindern das Märchen vom Rotkäppchen. Also, Kinders, wenn ihr mal 5 Minuten lang das Maul halten könnt, dann will ich euch die Geschichte vom Rotkäppchen erzählen, wenn ich mir das noch zusammenreimen kann. Der alte Kapitän Muckelmann hat mir das vorerzählt, als ich noch so klein und so dumm war, wie ihr jetzt seid. Und Kapitän Muckelmann hat nie gelogen. Also, listen to me. Da war mal ein kleines Mädchen. Das wurde Rotkäppchen angetitelt, genannt heißt das, weil es Tag und Nacht eine rote Kappe auf dem Kopf hatte. Das war ein schönes Mädchen, so rot wie Blut und so weiß wie Schnee und so schwarz wie Ebenholz, mit so große, runde Augen und hinten so ganz dicke Beine und vorn, na kurz, eine verflucht schöne, wunderbare, saubere Dirn. Und eines Tages schickte die Mutter sie durch den Wald zur Großmutter. Die war natürlich krank. Und die Mutter gab Rotkäppchen einen Korb mit 3 Flaschen spanischen Wein und 2 Flaschen schottischen Whisky und 1 Flasche Rostocker Korn und 1 Flasche Schwedenpunsch und 1 Buddel mit Köm und noch 1 paar Flaschen Bier und Kuchen und solchen Kram mit, damit sich Großmutter mal erst stärken sollte. »Rotkäppchen«, sagte die Mutter noch extra, »geh nicht vom Wege ab, denn im Walde gibt's wilde Wölfe.« Das Ganze muss sich bei Nikolajew oder sonst wo in Sibirien abgespielt haben. Rotkäppchen versprach alles und ging los. Und im Walde begegnete ihr der Wolf. Der fragte, »Rotkäppchen, wo gehst du denn hin?« Und da erzählte sie ihm alles, was ihr schon wisst. Und er fragte, »Wo wohnt denn deine Großmutter?« Und sie sagte ihm das ganz genau, »Schwiegerstraße 13 zur ebenen Erde.« Und da zeigte der Wolf dem Kinde saftige Himbeeren und Erdbeeren und lockte sie so vom Wege ab in den tiefen Wald. Und während sie fleißig Beeren pflückte, lief der Wolf mit vollen Segeln nach der Schwiegerstraße Nummer 13 und klopfte zur ebenen Erde bei der Großmutter an die Tür. Die Großmutter war ein misstrauisches, altes Weib mit vielen Zahnlücken. Deshalb fragte sie barsch, »Wer klopft da an mein Häuschen?« Und da antwortete der Wolf draußen mit verstellter Stimme, »Ich bin es, Dornröschen!« Und da rief die Alte herein. Und da fegte der Wolf ins Zimmer hinein und da zog sich die Alte ihre Nachtjacke an und setzte ihre Nachthaube auf und fraß den Wolf mit Haut und Haar auf. Unterdessen hatte sich Rotkäppchen im Walde verirrt. Und wie so dumme Mädel sind, fing sie an, laut zu heulen. Und das hörte der Jäger im tiefen Wald und eilte herbei. »Na, und was geht uns das an, was die beiden dort im tiefen Walde miteinander vorgehabt haben? Denn es war inzwischen ganz dunkel geworden. Jedenfalls brachte er sie auf den richtigen Weg. Also lief sie nun in die Schwiegerstraße. Und da sah sie, dass ihre Großmutter ganz dick aufgedunsen war. Und Rotkäppchen fragte, »Großmutter, warum hast du denn so große Augen?« Und die Großmutter antwortete, »Damit ich dich besser sehen kann.« Und da fragte Rotkäppchen weiter, »Großmutter, warum hast du denn so große Ohren?« Und die Großmutter antwortete, »Damit ich dich besser hören kann.« Und da fragte Rotkäppchen weiter, »Großmutter, warum hast du denn so einen großen Mund?«
Nun ist das ja auch nicht recht, wenn Kinder sowas zu einer erwachsenen Großmutter sagen. Also da wurde die alte Fuchsteufelswild und brachte kein Wort mehr heraus, sondern fraß das arme Rotkäppchen mit Haut und Haar auf. Und dann schnarchte sie wie ein Walfisch. Und draußen ging gerade der Jäger vorbei. Und der wunderte sich, wie so ein Walfisch in die Schwiegerstraße käme. Und da lud er seine Flinte und zog sein langes Messer aus der Scheide und trat, ohne anzuklopfen, in die Stube. Und da sah er zu seinem Schrecken statt einen Walfisch die aufgedunsene Großmutter im Bett. »Und, Diavolo Carajo, da schlag einer lang an Deck hin, es ist kaum zu glauben, hat doch das alte gefräßige Weib auch noch den Jäger aufgefressen.« »Ja, da glotzt ihr Görn und sperrt das Maul auf, als käme da noch was. Aber schert euch jetzt mal aus dem Wind, sonst mache ich euch Beine.« Mir ist schon sowieso die Kehle ganz trocken von den dummen Geschichten, die doch alle nur erlogen und erstunken sind. Marsch fort! Lasst euren Vater jetzt eins trinken, ihr überflüssige Fischbrut!